Frisch gedruckt und zugesandt, Halt' ich mein Büchlein in der Hand. Die Seiten voller Musenküsse, Kredenztes, lyrische Ergüsse, Die meinem Geiste abgerungen, Durch den Federkiel gedrungen, Ihren Weg gefunden aufs Papier. Ein kleines Büchlein seht ihr hier, Von dem ich einen Stapel horte. Habt ihr Lust auf meine Worte, sagt es mir, Ich geb eins ab, solange ich noch Vorrat hab.